Dieses Lied hier ist besonders beliebt. Es ist eines der ersten Lieder, das ich gelernt habe. Ragnar der Rote Kam einst ein Reck, Ragnar der Rote genannt, Nach Weißlauf geritten, von Rorichstadt stammt. Großreden standen, die Klinge gezückt, Er prallte von Kämpfen und Beute Glück. Doch still war der Rote kein Wort mehr, er sagt, Ein Schild meint Mathilde, der beherzt wohin trat. Ihr prallt und ihr lübt und trinkt all unseren Mädchen, Nun lasst uns doch sehen, ob der Tod euch wohl steht. Und mit lautem Klirn folgt er schnell ihm auf ihn, Bis schließlich ermattet er liegen blieb. Ragnars Schädel rollt auf dem Boden umher, Seiner Taten erbrustet sich nimmer mehr.